Des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Die Geschichte des Gnadenbildes in Kür der heiligen Jungfrau Maria. Durch die wundersame Vorsehung Gottes kam dieses Gnadenbild aus Irland nach Kür. Das Gemälde stellt die sich über das Jesuskind beugende, betende Mutter Gottes dar und war Eigentum einer vornehmen irischen Familie, aus der der Bischof von Clonfort des Bistums Walter Lynch stammte. Dieser war 1649 genötigt, während der schweren Katholikenverfolgungen aus Irland zu fliehen. Auf seiner Flucht nahm er diese geliebte Familienreliquie mit. Zuerst fand er in Wien Zuflucht, wo er mit dem damaligen Bischof von Győr, Johann Püschki, zusammentraf, der ein großer Marienverehrer war. Dieser lud ihn zu sich nach Győr ein und übertrug ihm das bischöfliche Vikaramt, womit er dem Bischof ein ruhiges Leben sicherte. Hier lebte er bis zu seinem Tode im Jahre 1663. Die Győrer hatten den edelgesinnten Oberhirten, wie auch das Marienbild, sehr lieb gewonnen und hängten dieses nach seinem Tode an der Innensüdseite des Domes auf. Hier kamen viele Gebetserhörungen vor, wovon die vielen Geschenke und Andenken zeugen, die in der Sakristei aufbewahrt sind. Nach einigen Jahrzehnten brach in Irland eine neuerliche schwere Katholikenverfolgung aus. Der liebe Himmelsmutter wollte ihrem Mitgefühl mit dem in der Kirche auf geheimnisvolle Weise weiterlebenden und leidenden Christus Ausdruck verleihen, um am Tage des Festes des Bekehrers und Schutzpatrons der Iren, des heiligen Patrick, weinte das Marienbild am 17. März 1697. Als die Verfolgungen ihren Höhepunkt erreichten, 3 Stunden hindurch, von 6 bis 9 Uhr früh, blutige Tränen. Die schon zur frühen Morgenstunde in der Kirche Weilenden bemerkten dieses außerordentliches Ereignis. Novene zur schmerzhaften Mutter Gottes, erster Tag, getrübtes Mutterglück. Deine Seele wird ein Schwert durchdringen. Lukas 2,35. Heilige Gottesmutter, feierlich schreitest du zum Tempel hinauf, um Gott dem Vater, dein Kind, zum Opfer zu bringen. Freudig schlägt dein Herz, als Simeon in deinem Kind den Messias erkennt. Doch je wird dein Mutterglück getrübt. Simeon enthüllt dir das große Geheimnis, dass dein Sohn als Erlöser nicht von allen anerkannt, sondern mannigfach bekämpft werden wird. Der Widerspruch gegen ihn wird auch dir viel Leid bringen. Der Evangelist sagt uns deine Antwort nicht. Aber konntest du etwas anderes als ein mutiges, ergebendes Fiat im Herzen und auf den Lippen haben? Mutter, wir möchten fragen, warum hat der greise Seher vorzeitig deine Seele mit solchem Weh erfüllt? Warum durftest du dich nicht frohen Hoffnungen hingeben, wie andere Mütter? Warum musstest du schon von den ersten Wochen an so ein schauriges Wissen in dir tragen, das sich wie ein Schatten auch auf die frohen Ereignisse in deinem Leben legte? Wir verstehen es nur, wenn wir bedenken, dass der Heiland dich von Anfang an seinem Erlöserleiden teilnehmen ließ. Liebe Mutter, auch auf meiner Seele lastet ein drückendes Leid. Nimm es in deine mütterlichen Hände, opfere es Gott auf, mit all meinen Wünschen, Hoffen und Fürchten.
Lehre mich, über mich selbst hinauszusehen und meine Sorgen für das Werk der Erlösung fruchtbar zu machen. Mutter der Schmerzen, ich bewundere deine Ergebenheit in dem Willen Gottes und deine unentwegte Beharrlichkeit. So bitte ich dich, erlange uns vom Heiligen Geist die Gabe der Stärke, auf dass wir die Prüfungen, die uns auferlegt werden, geduldig und erfolgreich bestehen. Blutränen-Rosenkranz. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gekreuzigter Jesus, zu deinen Füßen niedergeworfen, opfern wir dir auf die Bluttränen jener, die dich mit inniger, teilnehmender Liebe auf deinem so leidensvollen Kreuzweg begleitet hat. Gib, o guter Meister, dass wir die Lehren beherzigen, die uns die Bluttränen deiner heiligsten damit wir deinen heiligen Willen auf Erden so erfüllen, dass wir gewürdigt werden, dich im Himmel die ganze Ewigkeit hindurch zu loben und zu preisen. Amen. Damit wir deinen heiligen Willen auf Erden so erfüllen, dass wir gewürdigt werden, dich im Himmel die ganze Ewigkeit hindurch zu loben und zu preisen. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen, deine heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert.
O Jesus, schau auf die Bluttränen jene, die dich auf Erden am meisten geliebt. Und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen. Deine heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, schau auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt hat und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt, im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert.
O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitten. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, schau auf die Bluttränen jener, die dich auf. Erden am meisten geliebt hat und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen. Die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, erhöre unsere Bitte. Um der Bluttränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Jesus, schaue auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. O Maria, Mutter der Liebe, der Schmerzen und der Barmherzigkeit, wir bitten dich, vereinige deine Bitten mit den unsrigen. Damit Jesus, dein göttlicher Sohn, an dem wir uns wenden, im Namen deiner mütterlichen Bluttränen unser Flehen erhöre und uns mit den Gnaden, die wir erbitten, die Krone des ewigen Lebens gewähren möge. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib.